Ah, jetzt hast du die gleiche Frisur wie ich. Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Martin, das ist Andrea. Hallo zusammen. Sie ist meine Velomechanikerin. Heute spielen wir wieder Surgeon Simulator und zwar sind Augenoperationen dran. Ich freue mich mega. Okay! Ja, dann fangen wir doch einfach gerade an. Los! Wieso sind die da drin? Und schau mal, es hat mehrere. Schau mal, wie viele Augen es da drin hat. Braune Pack und mal zu. blaue. Schau jetzt, die kannst du so rumleeren. Es hat ein schwarzes. Nein, das ist ein Billardball. Ich glaube, die Idee, die Dinger hier reinzuleeren, ist gar nicht mal so doof. Ja, wir nehmen eh die schwarzen Plöppel. Der ist wach! Nein, der hat auch die Augen auf. Alti, der ist wach. Das sieht hure creepy Der aus. ist eh wach. Du musst brüllen und musst im Gesicht schlagen, anstatt sie abzuziehen. Hammer. Ja, Sorry. Macht voll im Fress. Ja, ich habe nicht getroffen. Du musst ihm die Brille abhämmern. Habt ihr Gamehersteller jemals eine Operation gesehen? Jetzt Bohrmaschine. Wieso hat er so viel Bleistift? Das ist wichtig, falls du Zeug Bohrmaschine? willst. Wieso? Warte jetzt mal. Du musst ja Wieso? die Augen rausnehmen. Jetzt Bohrmaschine. Wieso hat er so viel Bleistift? Das ist wichtig, falls du Zeug Bohrmaschine? willst. Wieso? Warte jetzt mal. Mit der Bohrmaschine. Nein. Was? 20. Aber die kommen nicht raus. Schau mal. Wir müssen doch das antesten. Wieso kommen die nicht raus? Ich mach nichts. Es ist das gewesen, kurzzeitig. Und jetzt frag noch mal, warum Bohrmaschine? Hammern wir die Brille weg. Okay, was macht das? Ist das ein Vibrator? Schau mal, mit dem kannst du sie sicher rausrupfeln. Ich weiss immer noch nicht, ob der wach ist oder schläft. Ohrenhaarschneider. Brrrr. Schau, mit dem kannst du die Augenbrauen schneiden. Das schneidet Haar, das ist ein Rasierer. Wie kriegen wir die denn raus? Tu mal den Zeigefinger ausstrecken. Kann man die einfach rausgrübeln? Kommt raus! Ich habe eine Idee. Es ist eventuell ein bisschen unkonventionell. Ein Bleistift? Löffel. Nein, umgekehrt. Nein, so, Der schau jetzt. Stiel. Mit dem Stiel ins Ja. Auge. Okay. Wir müssen Neues ausprobieren. Ja, logisch. Ich sage ja nicht nein. Die Augen haben viel zu gut im Sockel. Ich habe eigentlich gemeint, mehr so rauslöffeln, weißt du? Wie so ein Ja, das Joghurt. kannst du mit dem Hinterteil. Oder so eine Glasse. Alter, mach mal die Augen auf! Ja, aber wie kriegen wir denn die Augen? Und wir geben einem Ohrfeigen, bis sie rausgehen. Er verblutet dann, hä? Ja. Gut. Unser Problem ist, wie kommen die Scheissaugen raus? Ich vergesse immer, was wir transplantieren. Wir haben schon so viel gemacht an diesem Bob. Er hat ein neues Hirn, ein neues Herz, neue Nieren. Das ist im Fall praktisch irgendwie wie ein neuer Mensch. Jetzt stechen wir einmal rein und dann machen wir eine Hebelwirkung. Meinst du, es langt? Und mit Schmackes. Willst du es mit dem Hammer probieren? Nein. Nicht? Nein. Die einzige Möglichkeit ist noch ein Bleistift. Also wenn wir jetzt mit dem ins Auge reingehen. Hey! Es ist halt nicht so einfach, wenn man es so idiotisch hat. Oh, arme Siech. Wegen? Das funktioniert genau so. Irgendwie kannst du es so nicht rausdrücken, weißt du? Aber mein... Fuck! What you say? That you only meant well. Ja, hab die! Hab die! Nein! Tschüss! Wie kriegen wir denn das Auge raus? Okay. Nein! Ja, das ist im Fall auch nicht die Lösung, glaub mir's. Du musst doch nicht dem ein Bleistift in das Auge reintatschen. Genau so. Ja, Da ist es! Ha! Nein, jetzt brauche ich das andere Loch. ja so. Es ist wirklich die Lösung, Andrea. Wie dreist ist das Game? Und jetzt kann man es sicher auch raus bitch slappen. Ey, sorry, aber es ist echt unheimlich. Ich vertrage sonst ziemlich viel so Zeug, aber das ist schon nicht ganz sauber. Voll geil. Piu, piu, piu! Willst du es wirklich riskieren? Es ist im Fall schon seit Jahren mein Traum. Solid? Und dann was für ein Schnittli? Was passiert mit deinem Gesicht, Kollege? Wenn das sich noch nicht so fest will. Schau mal, aber ich triff doch das genau. Ah, jetzt. Ist gut. Jetzt müssen wir die Augen reindrücken. Schau mal, wie unheimlich das aussieht. Schau jetzt, ich zeig dir, wie man das macht. So, lass mal los. Das 8 ist Pupille, schau. Da willst du das Smiley drin? Ja, komm, das meine ich. Also gut, tun wir noch den Smiley-Ball rein. Chill mal, Bob! Kollege! Ja, ich glaube, so geht's von der Hand her nicht. Oder? Yes! Oh, voll geil! Sogar ein B. B. So gut sind wir noch nie gewesen. Aber wieso sehen wir jetzt nicht seine beiden schönen Augen? Oh! Du weißt, dass ich Angst vor Zahnärzten habe. Ich kann das nicht machen. Ich kann das nicht machen. Ich bringe das nicht fertig. Ja, wir werden es irgendwie schon überstehen. Aber auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao! Tschüss! Marco Streller. Was läuft? Sieben Aufwertungen diesmal in einem Spiel. Jetzt werden die Möglichkeiten ja unbegrenzt, wenn ich hier auf das Team noch sieben Aufwertungen machen kann. Das wird doch einfach nur noch gestört. Jetzt muss ich nur noch das zweite Game durchbringen und gut ist. Okay, das könnte schwer werden. Walcott, Lacazette und Depay. Oder Depay. Oder wie man das auch immer ausspricht. Dann einfach nur schnelle, schnelle, schnelle Spieler. Wie viel müssen denn noch auf da drauf, bis er den Ball verliert? Nein, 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 nein.